Objektnummer SCP-050-DE. Klassifizierung Taumiel. Sicherheitsmaßnahmen. SCP-050-DE ist darauf programmiert, nur Standort DE-13 zur Landung anzusteuern. Sollte es jedoch aus irgendwelchen Gründen an einem anderen Ort landen, sind alle nicht der Foundation angehörenden Personen, die dadurch in irgendeiner Form von SCP-050-DEs Existenz erfahren haben, so schnell wie möglich mit geeigneten Amnesika zu behandeln. Niemand darf sich SCP-050-DE nähern, außer Personal mit der Sicherheitsfreigabestufe 3/050-DE oder höher. Sobald sich SCP-050-DE in Standort DE-13 befindet, ist es durch Wartungspersonal der Stufe 350-DE auf etwaige Schäden zu untersuchen und zu warten. Danach ist SCP-050-DE mit für seinen Flugzeugtyp konventioneller Munition zu bestücken und betriebsfähig zu halten. Sollte SCP-050-DE während seines letzten oder momentanen Einsatzes gesichtet werden, darf es unter keinen Umständen in irgendeiner Form davon abgehalten werden, sein Ziel anzugreifen. Sichtungen von SCP-050-DE durch andere Personen als Kräfte der Foundation sind durch die Streuung von Falschinformationen und/oder den Einsatz von geeigneten Amnesika zu vertuschen. Sämtliche Erwähnungen von SCP-050-DE und seine Aktionen in historischen Dokumenten sind in allen Fällen zu entfernen und durch geeignete Falschinformationen zu ersetzen. Nur Forscher mit der Sicherheitsfreigabestufe 4050-DE haben Zugriff auf SCP-050-DE1 und alle damit im Zusammenhang stehenden Daten. Alle Versuche, die mit SCP-050-DE1 durchgeführt werden, müssen seine Reproduktion als Zielsetzung verfolgen. SCP-050-DE ist nur bei der Zusage des O5-Rates mit der letzten verbleibenden Instanz von SCP-050-DE1 bestückt zu werden. Diese Regelung gilt, bis es möglich ist, SCP-050-DE1 zu reproduzieren. Beschreibung: SCP-050-DE ist ein modifizierter Northrop B-2 Spirit Langstreckenbomber, der durch eine KI gesteuert wird. Es unterscheidet sich rein äußerlich nicht von anderen Flugzeugen seines Typs, außer durch sein Leergewicht von 75.234 Kilogramm. Die Foundation setzt SCP-050-DE aufgrund seiner Fähigkeit der gezielten Teleportation und Zeitreise im Moment dazu ein, K-Klasse-Ereignisse zu verhindern. SCP-050-DE war ursprünglich ein gewöhnlicher Langstreckenbomber seines Typs, der von der Foundation für verdeckte Bombenangriffe und taktische Atomschläge eingesetzt wurde. Wurde es zur Neutralisierung von SCP-DE ausgesendet, welches im Begriff war, einen LK-Klasse Zeitstopp auszulösen. SCP-050-DE stoppte SCP-DE rechtzeitig durch den Abwurf einer B-61 Atombombe, bevor das Ereignis ausgelöst wurde. Die Neutralisierung von SCP-DE hatte allerdings eine extreme temporale Verzerrung zur Folge, die SCP-050-DE erfasste und ihm seine primäre anomale Eigenschaft verlieh. Die Agenten und schafften es nach dem erfolgreichen Einsatz noch SCP-050-DE zu landen und aus ihm auszusteigen, bevor sie den Effekten erlagen, die SCP-DE auf ihre Biochemie ausgeübt hatte. Durch den Vorfall wurde SCP-050-DE von einem extrem lokalen Feld umgeben, das es vollständig von der Raumzeit entkoppelt. Dieses Feld sorgte dafür, dass das Objekt in zufälligen Intervallen spontan Zeitsprünge vollzog, die es für Zeiträume von 33 Stunden bis zu 2 Wochen verschwinden ließ. Außerdem ließ sich SCP-050-DE durch keine Kräfte mehr bewegen, die von außen auf das Feld wirkten. Jedoch befand es sich noch immer in Wechselwirkung mit der Erdgravitation und behielt damit seinen Standort relativ zum Erdmittelpunkt bei. Aufgrund dieser speziellen Form der Unbeweglichkeit musste SCP-050-DE durch den Einsatz seiner eigenen Triebwerke in einen leeren Hangar gesteuert werden. Nachfolgend wurde SCP-050-DE als SCP klassifiziert und mit seiner Objektnummer versehen. Am
wurde SCP-050-DE als Testobjekt für den Eisler Raumzeitstabilisator herangezogen. Dieses Gerät war eine direkte Weiterentwicklung des konstant-temporalen Xiank-Anastasakos-Beckens und wurde entwickelt, um zur Teleportation oder zeitreisefähige Objekte und Entitäten in der lokalen Raumzeit festzuhalten. Der Test war zwar erfolgreich, aber SCP-050-DE ist bis jetzt das einzige Objekt, bei dem der Eisler Raumzeitstabilisator je funktioniert hat. Jedoch fand man bei den Tests heraus, dass es durch das Gerät möglich ist, SCP-050-DE an einen beliebigen Punkt in der Raumzeit zu schicken. Dem O5-Rat wurde daraufhin der Vorschlag unterbreitet, SCP-050-DE einzusetzen, um Bedrohungen für die Foundation und die Menschheit zu neutralisieren, noch bevor sie in der Vergangenheit zur Gefahr werden konnten. Die O5-Aufsicht zog Dr. Xiank zur Beratung heran und beschloss dann nach einer Abstimmung, dass die bloße Neutralisierung minderer Bedrohungen in der Vergangenheit ein zu großes Risiko für das Zeitkontinuum darstellt. Allerdings erteilte es den Auftrag, zu erforschen, ob es mit Hilfe von SCP-050-DE möglich wäre, K-Klasse-Szenarien zu verhindern. Die Argumentation lautete, dass im Falle eines anderweitig unabwendbaren K-Klasse-Ereignisses das Risiko der Zeitkontinuumbeschädigung in Kauf genommen werden kann. Der Forschungsauftrag führte zur Entwicklung des Rot-Detektors, einem Messgerät, das verschiedene Unregelmäßigkeiten in der Raumzeit erkennen und der entsprechenden Ursachen zuordnen kann. Folgendes kann mit Hilfe des Rotdetektors zu seiner Ursache zurückverfolgt werden: extrem starke und weitreichende CK-Klasse Restrukturierungsereignisse, LK-Klasse Zeitstopps, Raum-, Zeit- und realitätsbasierende XK-Klasse Ende der Weltereignisse, YK-Klasse Vakuumabfälle, ZK-Klasse Realitätsversagen. Bei Tests wurde festgestellt, dass SCP-050-DE nicht in der Lage ist, Lebewesen sicher durch die Zeit zu transportieren. Dr. Eisler, der dies bereits vermutet hatte, setzte im ersten Experiment 2 weiße Wanderratten, Rattus norvegicus, in einem Käfig in SCP-050-DE und schickte es 2 Minuten in die Zukunft. Während der Käfig beim Wiederauftauchen keine Veränderung aufwies, waren die Daten gelöscht. Aus diesem Grund wurde zusammen mit dem Eisler Raumzeitstabilisator und dem Rotdetektor eine KI in SCP-050-DE eingebaut, die seine Bewegungen, Teleportionen und Zeitreisen steuern kann. Notwendigerweise wurde der KI auch beigebracht, den Output des Rotdetektors auszulesen und daraufhin entsprechende Aktionen auszuführen. Die KI erkennt außerdem Gefahren für die Existenz des Objekts und ist in der Lage, angemessen darauf zu reagieren. Aus der Erfahrung heraus ist bekannt, dass sich die Quelle vieler K-Klasse-Ereignisse nicht immer mit einem Flugzeug allein erreichen lässt. Um unbeabsichtigte Schäden an SCP-050-DE zu vermeiden, wurden daher Experimente angestellt, um herauszufinden, ob es mit Hilfe seiner anomalen Eigenschaften in der Lage ist, geeignete Sprengkörper aus ihm heraus zum Ort der Ursache des jeweiligen K-Klasse-Ereignisses zu teleportieren. Alle Tests mit herkömmlichen Materialien lieferten dasselbe Ergebnis. SCP-050-DE ist zwar in der Lage, Materie beliebig weit zu transportieren, jedoch wandelt sich diese am vorgesehenen Bestimmungsort sofort in äquivalente Mengen an Licht, Wärme und kinetischer Energie um, die schlagartig freigesetzt werden. Daraufhin wurden Versuche mit anomalen Materialien durchgeführt, von denen SCP-050-DE1 als am geeignetsten angesehen wurde. SCP-050-DE1. Beschreibung: SCP-050-DE1 ist ein Metall unbekannter Zusammensetzung, das am von SCP-036-DE produziert wurde. Dieses Ereignis wurde aus Gründen der Geheimhaltung vollständig aus SCP-036-DEs Akte gelöscht. Sofort nach dem Erkalten der Barrenformen nahm SCP-050-DE1 das Aussehen eines kugelförmigen Wirbels an. Das Metall ist zwar fest, scheint sich aber in einem konstanten Fluss zu befinden. Sein Aggregatzustand konnte bisher nicht abschließend bestimmt werden.
Es ist bisher außerdem nicht möglich gewesen, eine SCP-050-DE1-Einheit zu zertrennen oder anderweitig mechanisch zu beschädigen. Daher wird angenommen, dass SCP-050-DE mehr als die 3 üblichen Dimensionen besitzt und dass seine Barrenform die Abbildung eines höherdimensionalen Objekts im dreidimensionalen Raum ist. Anderweitig besitzt SCP-050-DE ähnliche Eigenschaften wie auch andere Metalle. Siehe dazu Materialbericht 050-DE1. Wie alle anderen Materialien wird SCP-050-DE komplett zu Energie konvertiert, wenn es durch SCP-050-DE teleportiert wird. Als zusätzlicher Effekt wird jedoch außerdem jegliche Materie in einem 6-Meter-Umkreis des Erscheinungsorts von der objektiven Realität gelöscht. Weiterhin wird in diesem Wirkungsbereich der Grundzustand des Universums wiederhergestellt, unabhängig davon, welche Phänomene sich zum Zeitpunkt des Teleports darin ereigneten. Die Sprengkraft eines SCP-050-DE1-Teleports verhält sich proportional zur Länge der überbrückten Strecke und betrug bei Tests zwischen 2,1 Kilotonnen und 3 Megatonnen TNT-Äquivalent. Von den 16 produzierten Instanzen wurden 3 zu Testzwecken verwendet. SCP-050-DE1-Einheiten wurde mit 10 SCP-050-DE1-Einheiten bestückt und auf seinen ersten Einsatz geschickt. Es startete und verschwand 5 Minuten später. Anhang 050-D1. SCP-050-DE tauchte 2 Minuten nach dem Beginn seines Einsatzes über Standort 13-DE wieder auf und erbat Landerlaubnis. Nach der Landung wurde das Objekt gründlich inspiziert und für voll betriebsfähig befunden. SCP-050-DE hatte keine Instanz von SCP-050-DE1 mehr an Bord. SCP-050-DE Flugschreiber-Log. Ort Antakya. Uhrzeit von bis 11:56 Uhr bis 12:01 Uhr. Datum 13. Dezember 115. Ort Region Krasnojarsk. Uhrzeit von bis 7:10 Uhr bis 7:18 Uhr. Datum 30. Juni 1908. Ort Sumbawa. Uhrzeit von bis 18:57 Uhr bis 19:03 Uhr. Datum 10. April 1815. Ort Krakatau. Uhrzeit von bis 9:54 Uhr bis 10:04 Uhr. Datum 26. August 1883. Ort Sumatra. Uhrzeit von bis 0:55 Uhr bis 1 Uhr. Datum 26. Dezember 2004. Ort Tupo Volcanic Zone. Uhrzeit von bis Datum. Der O5-Rat wurde über die Ergebnisse des Einsatzes in Kenntnis gesetzt und befahl 2 Tage später einstimmig, SCP-050-DE mit 2 weiteren Instanzen von SCP-050-DE1 zu bestücken. Wurde das Objekt dann auf seinen momentanen Einsatz geschickt. Es ist seitdem noch nicht wieder aufgetaucht. Nur für O5-Ratsmitglieder bestimmt. Wenn Sie das hier lesen, sind Sie entweder ein neues Mitglied der O5-Aufsicht, das gerade die SCP-Dokumentationen durchgeht, oder aber ein verdammt guter Hacker, der wahrscheinlich maximal noch 15 Minuten zu leben hat. Egal was nun zutrifft, beim Lesen dieses Dokuments sind sicher einige Fragen aufgekommen. Da bin ich mir sicher. Wieso rüstet die Foundation, die mit Anomalien normalerweise wie mit rohen Eiern umgeht, einfach so ein SCP auf, packt ein anderes SCP in es hinein und schickt es auf Einsätze? Und wenn Sie sich ein wenig mit Geschichte auskennen, dann werden Sie sich sicher auch fragen, warum der O5-Rat SCP-050-DE gleich auf den nächsten Einsatz schickt, nachdem er die Daten seines Flugschreibers vorgelegt bekam. Nun, die Antwort auf all diese Fragen klingt im ersten Moment etwas verwirrend. Sie lautet, weil wir es getan haben. Gut, ich glaube, hier muss ich etwas weiter ausholen. Wussten Sie, dass die erste Aufgabe von SCP-050-DE auf seinem jetzigen Einsatz kein Angriff, sondern ein Botenflug ist?
Wir wissen momentan nicht, wo und wann das Flugzeug ist, aber ich kann Ihnen sagen, dass es diesen Teil seines Auftrags tadellos erledigt hat. Sehen Sie, SCP-050-DE wurde in die frühen 60er geschickt, zum Standort DE1. Dort sollte es über der Einrichtung seine Kreise ziehen und mit der damaligen Verschlüsselung der Foundation den Wortlaut seines Eintrags senden. Ich war damals noch ein einfacher Agent und konnte nur staunend in den Himmel sehen, während der Bomber über uns kreiste und schließlich in einem Lichtblitz verschwand. Sie können sich sicherlich unsere Verwirrung vorstellen, als wir einen Eintrag über ein SCP erhielten, das es noch gar nicht gab. Aber alles begann nach und nach Sinn zu ergeben. Unsere Leute waren nämlich am Tunguska gewesen, als SCP-050-DE dort auftauchte und haben damals vergeblich versucht, eine mächtige, realitätsbeugende Entität zu bezwingen. Wäre SCP-050-DE nicht gewesen, hätte dieses Ding die Erde einmal grob durch einen kosmischen Fleischwolf gedreht. Und das ist keine Umschreibung. Natürlich denken Sie jetzt, das könnte einfach ein Zufall sein. Aber wir erhielten 2004 vor Sumatra die Bestätigung, als SCP-050-DE einen YK-Klasse Vakuumabfall verhinderte, der seinen Ursprung tief unter dem Meeresboden hatte. An dieser Stelle ein kleiner Fun-Fact. SCP-050-DEs Akte enthält 3 kleine Lügen. Erstens, uns wurde nie ein Vorschlag vorgelegt, das Flugzeug als Waffe einzusetzen. Das war unsere eigene Idee. Zweitens, der Eisler Raumzeitstabilisator wirkte nicht zufällig nur bei SCP-050-DE. Er wurde speziell für es entwickelt. Drittens, wir haben nicht erst normale Munition ausprobiert. Wir haben sofort auf SCP-050-DE1 zurückgegriffen. Bevor Fragen aufkommen. Ja, wir wussten die ganze Zeit über, was SCP-050-DE anrichten würde. Warum also haben wir es trotzdem durchgezogen? Weil wir es mussten. Hätten wir SCP-050-DE nicht gebaut und durch die Zeit geschickt, wäre die Welt, vielleicht sogar das ganze Universum, schon mehrfach zerstört worden. Die K-Klasse-Ereignisse, die es verhindert hat, wären nämlich stattdessen einfach passiert. Als weiteres Problem ist da das Großvaterparadoxon. Wie Xiank uns erklärte, wäre der ganze Zeitfluss durcheinander gekommen, wenn wir SCP-050-DE nicht gebaut hätten. Denn wie hätten wir sonst in den 60ern von ihm erfahren sollen, wenn wir es doch nie in die Vergangenheit geschickt haben? Sie merken also, SCP-050-DE existiert in erster Linie, um eine stabile Zeitschleife zu erzeugen. Und auch wenn dadurch Hunderttausende, vielleicht sogar Millionen Menschen ihr Leben verloren haben, so ist das doch ein vergleichsweise kleiner Preis, den wir für unsere fortwährende Existenz gezahlt haben. Sie denken jetzt wahrscheinlich, der Schaden ist schon angerichtet und wir können in Bezug auf K-Klasse-Szenarien die Füße hochlegen. Das ist falsch, denn bedenken Sie Folgendes. Wir können SCP-050-DE1 bisher nicht reproduzieren. Damit hat SCP-050-DE nur noch 2, vielleicht 3 Schüsse übrig. Und wir wissen außerdem nicht, was es gerade treibt. Es kann also nur noch maximal 3 K-Klasse-Ereignisse verhindern. Behalten Sie außerdem im Hinterkopf, dass die Anzahl der Szenarien, die das Flugzeug aufspüren kann, stark begrenzt ist. Und denken Sie zu guter Letzt immer an das, was passiert, wenn wir uns tatsächlich von ihm retten lassen müssen. Mit freundlichen Grüßen, O51.